Kurz bevor Bibis und Julians Tochter das Licht der Welt erblicken wird, wurde nun das Baby von Julienkos Schwester Bianca geboren. Stolz zeigt sie den kleinen Luis auf Instagram. Die Fans gratulieren wild unter dem Foto und Bibis Baby Leo freut sich bestimmt auch über seinen neuen Cousin. Psst, ist das der Babyname für Bibis Tochter? Check ihn im Link in der Infobox. Für mehr spannende Videos abonnier unseren YouTube-Kanal Starzip.de Bis zum nächsten Mal.